Ich bin ja Bielefeld, aber wir fallen die Idioten. Scheiße, ich bin ja Bielefeld. Michael, wir zeigen aber den Film im Kino in Bielefeld. Ja und? Hab ich kein Problem mit dem Scheiße, ich bin ja Bielefeld. Du konntest nicht auf Bielefeld gewesen, ich bin ja Bielefeld. Kommst du mit? Ja klar.